Frau Lachmann, Sie duschen auf dem Oberdeck. Ja und? Nackt. Sogar voll die Möpse deiner Mutter gesehen, ey. Hinterher, Mann! Los! Lola, das ist Kurt. Kurt, das ist Lola. Freut mich sehr. Der ist doch ganz nett. Das ist ein Schleimer. Papa war lustiger. Papa ist nicht mehr da. Wann Lola wiederkommt? Wir haben einen neuen Mitschüler. Wo ist denn noch ein Platz frei? Bei Lola. Kannst du ein Geheimnis für dich behalten? Die dürfen nicht hier sein. Hey, legal! Ja, und bist asozial. Solltest du lieber mal diesen komischen Schnurrwack abschneiden. Könnt ihr besser knutschen. Papa, was fällt hier eigentlich ein? Du hast keine Ahnung! Wir sind Freunde, Revin und ich. Freundschaft ist gut, aber gefährlich. Lächeln! Voll des Liebes, falls des Monats, ey. Geht das her? Ich krieg immer nur Probleme wegen dir. Ich hab alles verkehrt gemacht. Mach dir nicht so viele Sorgen. Alles wird gut. Das sagt die Erwachsene doch immer. Komm, steig ein! Das ist ein Geheimnis. Ich schwöre, dass ich nichts verraten werde. Kein Wort. Mit Prinzessin Lola von der Erbser. Ich zeige sie an! Immer noch die gleiche alte Pätze. Setzen. Sechs. Wie schreibt man illegal? Keine Ahnung, Mann. Aber es kommt irgendwie voll verboten. Dir. Dann war es noch nie. Immer mehr. Wirklich. Immer mehr.